Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht und ein Hut, ein Stock, ein Regenschirm und vorwärts, rückwärts, seitwärts, zusammen. Eins, zwei, drei. Super. Es ist etwas ganz Wunderbares. Ich bin noch so da. Schier nicht mehr können. Ich würde gerne meinen Vater grüßen. Hallo Vater. Hallo, hallo. Und meine Mutter gerne auch. Hallo Mutter. Hallo. Hallo, da aus dem Homeoffice für einmal mit bisschen anderem Hintergrund. Aber was gleich geblieben ist, wir wissen auch nach über 100 Folgen immer noch ganz genau, wie wir euch bei der Stange können behalten können. Nämlich mit Sex, Sex und nochmal Sex. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. Können wir das bitte noch mal haben? Aber in Slow Motion. Bitte. Oh Gott. Oh mein Gott. Schau das mal an. Ich kann nicht mehr. Nein. Nein, Junge. So schön. Hä? Richtig guter Schauspieler. Ja, also ich möchte ihn ja wirklich nicht nur auf seine Optik reduzieren. Er ist wirklich ein guter Schauspieler. Ja. Er hat sein T-Shirt unglaublich gut abgezogen. Gell? Ich meine, das musst du auch können, oder? Ich hoffe, dass es nicht mehr aufhört. Tut's nicht, es wird sogar noch besser. Ich bin ein Glückskäfer. Badu, badu, bada. Du, das Ganze ist halt wirklich, ja, es ist einfach wirklich nicht lustig. Oh mein Gott, I think I Pimmel, oder? spider. Ja. Was? Ja, ich glaube, ich spinne. I think I I think I spider. spider. Das ist ja genau so etwas, nicht? Der ist wirklich, der ist Aber den musst du brutal. fast noch erklären. Okay, Boomer. Das macht uns, kann man glaub sagen, tatsächlich sprachlos. Aber da sind wir nicht die Einzigen. Und jetzt über was reden wir? You can't be serious, man. Gott und die Welt. You cannot be serious! Wenn ich mir jetzt vorstelle, mit der Ruth die erste Nacht zusammen im Bett verbringen, macht es umso schöner. Reden, kuscheln, küssen. Ja. Und ja, und es hat mich bewundert, dass der Anthony so etwas für mich vorbereitet hat. Und es hat mich bewundert. Mit dem habe ich persönlich ein bisschen Mühe. Ich fange jetzt nicht an zu brüllen. Ich bin eine Starke. Ich weiss. Aber du bedeutest mir schwer. Was hast du gesagt? Du bedeutest mir schwer. Oh, das ist ja schön. Ja, bei Bauerledig gesucht geht es in der Regel nicht so lang, bis die Masken fallen. Im Gegensatz zu dieser neuen Show da. Endlich gibt's The Masked Singer auch in der Schweiz. Und Zeppin freut das ungemein. Feel it in my head, my shoulders, knees and toes, my bones. Music gets me through the highs. Hoffnungsloser Fall, gell? Lows, my head, my shoulders, knees and toes, Jetzt könnte man das mal langsam stoppen. My bones, keeping me from feeling all alone. I've been chasing about a thousand different hearts for a thousand. Ich finde es ganz peinlich. War aber nicht das einzige am TV-Weekend. Ich mag nicht mehr. Ich weiss nicht, aber du machst nicht mehr. Wir sind teilweise schon an die Grenzen gestoßen. Der Wigald Boning, Comedian, auch mal Musiker gsi. Kennst du den Song jetzt? Nimm mich jetzt auch, wenn ich stinke. Und dann Stinken tut er definitiv. Da haben wir gesagt, ja, so, jetzt ist genug. Ich bin sicher, ihr fragt euch schon die ganze Zeit, was macht eigentlich die Tasse da? Das ist ein Arbeitsinstrument. Mit der kann man lesen. Kaffeesatz lesen? Was? Das gibt's noch im 2020? Ich fange immer mit dem Tassenboden an. Das ist so eine momentane Herzensaufnahme von euch. Da wird gelogen, da wird manipuliert. Sie sind eigentlich im Moment noch in dieser Situation inne behaftet, was euer Berufsleben anbelangt. Da wird übertrieben auf eine Art und Weise, habe ich noch nie erlebt. Was aber nicht heisst, dass es immer so wird bleiben. Es wird Veränderungen geben in diesem Bereich inne. Das wäre nichts für mich. And now, ladies and gentlemen, something for all our English-speaking friends. I have the touch jet wave, and I must say to you, it's really bullshit. No shit. No. Bullshit. Yes. Bullshit. Yes, it's bullshit. Bullshit. Yeah, it's really bullshit. Bullshit. It's really big scheiß bullshit. Shit. So, und weiter geht's mit dem, wie heißt der? Di Ficiano. Der ist ein Di Ficiano. Sì. Di Ficiano. Ist scheiße, ist scheiße. Ja, ist ehrlich gesagt scheiße alles. Oder wenn man es ein bisschen anders betont, dann ist man relativ schnell unter der Gürtellinie und das ist ja die Heimat von der Familie Wollny. Mama Wollny macht sogar aus der Haushaltsarbeit eine Aufklärungslektion. So, Loredana, pass mal auf, ich hab da einen Hausfrauentrick. Guck mal, ich hab hier einen Pariser, ja? Also Pariser hat man früher dazu gesagt. Was sagt man heute dazu? Kondom. Kondom, gut. Boah. Na, das müssen wir aber nachher üben, Mama. Ja, müssen wir noch mal üben, hör mal. Mama Wollnys 135 Kinder beweisen ganz klar, dass sie das mit den Kondomen nie richtig geübt hat. Mit einem essiggefüllten Pariser geht das Rubbeln wie von selbst. So, und dann zieht man das, den Gummi, über den Wasserhahn drüber. Okay, ich bin verwirrt. Und guck mal, jetzt zieht er sich zusammen. Jetzt musst du hier so ein bisschen reiben. Das ist nicht gut. Da finde ich, das ist nicht gut. Mit dem Gummi und mit dem Essig hier drüber. Siehst du das? Mhm. Und ein Gummi, wenn du mal einen brauchst, die meisten Jungs haben sowas immer im Portemonnaie. Hello. Ich glaube, davon träume ich heute Nacht. Das wollen wir verhindern. Und damit das nicht passiert, jetzt noch ein paar schöne Klänge zum Schluss. Und jetzt machen wir mit dem eine Glocke. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Wow, sehr gut.